Nämlich heute mal wieder mit als Grundschulmausi mit Schulhund, also let's go. Morgens visualisieren wir unsere Gefühle. Jedes Kind hat so eine Klammer und darf sich dann dem Gefühl zuordnen. Dann haben wir das Thema Personenbeschreibung beendet. Wir haben dazu so viel gemacht. Und dann kamen wir zu meinem absoluten Lieblingsthema Märchen. Sunny war ganz lieb auf ihrer Decke. Dann haben einige Kinder einen Gutschein eingelöst. Ab 12 Strichen dürfen die Kinder sich ja immer einen aussuchen. Heute haben wir Musik gehört und nach der Frühstückspause ging es dann weiter mit Märchen. Ich hatte so viele coole Arbeitswörter vorbereitet und dann in der Mittagspause war ich mit Sunny spazieren. Die Sonne hat sogar geschienen und die restliche Pause lag sie nur unter meinem Tisch. Ich habe ein bisschen Organisatorisches gemacht und gegessen. Und in den letzten Stunden waren wir im Musikraum. Die Kinder haben ihre Märchen einstudiert, die durften die nämlich nachspielen. Und dann hieß es auch schon Feierabend für uns.